Leute, Bitcoin wurde exakt an unserem gestrigen Ziellevel abgewiesen, meine Short-Position auf BTC läuft und gleichzeitig schlägt ein Zyklusindikator aus, der schon wieder maximal polarisiert. Der Bitcoin-Bärenmarkt könnte vorbei sein, Freunde. Und während sich wieder alle streiten, sehe ich den nächsten Fehler auf viele zurollen. Was ich jetzt persönlich mache und worauf du unbedingt Acht geben solltest, darüber werden wir in der heutigen Analyse sprechen. Wo liegen meine nächsten Einstiegslevel? Was mache ich mit meinen ganzen laufenden Long- als auch Short-Positionen, nicht nur auf BTC, sondern auf den Altcoins? Das werden wir uns ebenfalls anschauen. Und abschließend sprechen wir auch definitiv noch über die heutigen Inflationszahlen, die um 14:30 Uhr veröffentlicht werden. Ab 14 Uhr wieder Livestream auf der Crypto Wall Street. Von daher unbedingt bis zum Ende dranbleiben, dann hast du den klaren Fahrplan parat. Falls das Video gefällt, wäre ich dir extremst dankbar für eine positive Wertung. Shoutout an jeden Einzelnen, der die Crypto Wall Street tagtäglich supportet. Fast 1200 Likes auf das gestrige Video, über 10.000 Aufrufe. Vielen, vielen Dank an jeden Einzelnen da draußen. Falls du komplett neu hier bist, lade ich dich natürlich auch recht herzlich ein, diesen Kanal zu abonnieren, um tagtäglich von diesen Analysen profitieren zu können. Wünsche dir eine Zeit, legen direkt los. Let's go! Und ja, Freunde, das derzeitige Sentiment hier auf dem Kryptomarkt ist schon wieder unschlagbar. Ich dachte, in den Kursregionen hier unten in dieser späten Bärenmarktphase, Bodenbildungsphase, war der Markt bereits on edge. Aber was ist jetzt passiert, nachdem wir diesen Anstieg vom BTC erlebt haben? Es wird sich noch mehr gestritten. Ist der Bärenmarkt vorbei, das Tief bereits gesetzt? Oder gibt es tatsächlich noch einmal einen großen Crash und wir sehen neue Tiefs? Ich möchte euch in diesem Video heute eine etwas differenzierte Meinung meinerseits darstellen und vor allem darauf eingehen. Ich sehe schon wieder ganz viele den gleichen Fehler machen, den sie hier unten gemacht haben. Was ich persönlich mache, stelle ich dir in diesem Video vor. Dementsprechend lasst uns direkt reinspringen in die heutige Analyse. Gestern haben wir ja darüber gesprochen. Wir haben das 200er Extensionsziellevel 80.586 US-Dollar angelaufen. In diesen Kursregionen hatten wir in den letzten Videos und Livestreams darüber gesprochen. Ich versuche in diesen Kursregionen noch einmal eine Head-Short-Position auf BTC. Ziellevel abgearbeitet, in Gänze jetzt 80.500 US-Dollar hier auf OKX angelaufen. Gestern habe ich euch bereits diese Short-Position präsentiert. Da standen wir noch in diesen Kursregionen, aber wir haben jetzt jüngst in den kleineren Zeiträumen erst einmal ein kleines Retracement reinbekommen, was bereits ausgereicht hat, um meinen Stop-Loss zu nehmen, aus dem Risiko zu ziehen und auf den Einstiegspreis zu setzen. Dementsprechend in dieser Short-Position kann ich nichts mehr verlieren. Die große Frage ist natürlich, wie manage ich diese Short-Position jetzt weiter und vor allem, wo werde ich meine nächsten Einstiege tätigen? Bevor wir darüber aber sprechen, Freunde, möchte ich mit euch einmal auf einen sehr polarisierenden Indikator eingehen, nämlich den sogenannten CryptoCrunch Bitcoin Bull Bear Market Cycle Indicator. Und nach diesem Indikator, Freunde, könnte der Bärenmarkt bereits vorbei sein. Der Bärenmarkt ist vorbei, wenn es genau nach diesem CryptoQuant-Indikator geht. Was zeigt er an? Er zeigt soweit erst einmal Overheated Bullphasen in Rot an, Bullphasen in Orange, Bearphasen in diesem Fall leicht hellblau, Early Bull Phasen und Extreme Bear Phasen und natürlich den Bitcoin Preis. In diesem Chartausschnitt sehen wir jetzt, was mit diesem grünen Pfeil hier signalisiert wird. Wir sind jetzt in der Bull Phase angekommen, Freunde. Wir waren die ganze Zeit innerhalb dieser Bear Phase. Wir hatten hier in diesen Regionen schon einmal einen Ausschlag Early Bull und wir haben auch in den jüngsten Konsolidierungsphasen hier unten den Early Bull reinbekommen, aber jetzt ist das Ding erst einmal in den Bull Modus umgeschlagen. Ich habe natürlich dieses Dashboard für euch wieder vorbereitet, dementsprechend lasst uns mal kurz links rüberspringen. Viel interessanter als dieses Signal des Early Bulls respektive des Bulls möchte ich jetzt darauf eingehen, was ist denn passiert, als wir dieses Signal reinbekommen haben, beziehungsweise wie hat Bitcoin daraufhin soweit erst einmal reagiert. Dementsprechend lasst uns doch einfach mal anschauen, was passiert ist, als wir genau diesen Bull-Ausschlag reinbekommen haben, den wir ja jetzt wiederum gesehen haben. Wir haben ihn das erste Mal reinbekommen, hier in den Regionen rund um 2015 Juli. Wir haben diesen Ausschlag reinbekommen. Was haben wir zu diesem Zeitpunkt bereits gesehen? Ich setze mich noch einmal kurz auf die linke Seite. Ja, richtig. Wir haben bereits das Tief hier in den Bärenmarkt ausgebaut und als der Indikator ausgeschlagen ist, haben wir den nächsten Bullrun hier bei BTC gestartet. Daraufhin in dem Fall den nächsten Bärenmarkt absolviert. Wir sind runtergezogen. Wir haben diese ganzen Bear Market Phasen und Extreme Bear Market Phasen hier reinbekommen. Als dieser Indikator dann aber wiederum in diese Bull Phase ausgeschlagen ist, was haben wir gesehen, Freunde? Ja, richtig. Wir haben hier auch schon wieder das Tief bereits reinbekommen gehabt. Im Zyklus davor, also Bärenmarktzyklus 2022, 2023, was haben wir da gesehen? Noch kein Ausschlag dieses Indikators. Der Ausschlag kam dann schlussendlich hier im Januar 2023 rein und was war da? Ach ja,
ebenfalls bereits das Tief gesetzt. Und jetzt, Freunde, haben wir wiederum diesen Indikator ausschlagend reinbekommen. Dementsprechend dieses Bull-Signal ist jetzt wieder hier am Start und in den vergangenen 3 Bärenmarktzyklen, als dieser Indikator ausgeschlagen ist, naja, was haben wir gesehen? Wir haben bereits den Boden gesehen bei BTC und jetzt kommen einige wieder an, maximal polarisiert. In den X-Kommentaren feiere ich sowieso immer, macht unnormal viel Spaß, sich mit den Leuten dann da zu fetzen. Aber es ist maximal polarisierend. Viele haben in diesen Kursregionen hier unten, Freunde, gar nichts gemacht. Und das ist der Fehler, den ich bei ganz, ganz vielen Marktteilnehmern sehe. Wir haben in den letzten Wochen ausführlich darüber gesprochen. Viele On-Chain-Indikatoren kannst du alles hier auf der Crypto Wall Street sukzessive für dich einmal nachschauen unter Videos, dass ganz, ganz viele On-Chain-Indikatoren hier ausgeschlagen haben, diese späte Bärenmarktphase, Bodenbildungsphase signalisiert hat. Was, wenn nicht? Alle warten auf den Mega-Crash, ein großer Irrtum. Kurz darauf ist BTC dann angezogen. Schau dir einfach diese Videos an, aber ganz, ganz viele Marktteilnehmer haben zu diesen interessanten Kursregionen nichts getan. Sie haben nicht akkumuliert. Sie haben darauf gewartet, dass der Markt tiefer geht, unter wiederum 57.000 US-Dollar, nur um dann, sage ich mal, einen leicht besseren Einstiegspreis zu bekommen. Und das sehe ich jetzt schon wieder, Freunde. Auf Basis dieses Indikators ist der Bärenmarkt vorbei. Wir haben in den letzten Videos darüber gesprochen, wann für mich soweit erst einmal eine Bestätigung für das Tief hier bei 57.000 US-Dollar vorliegt. Aktuell aus der Charttechnik gesehen noch nicht. Wir haben das Hoch ja noch gar nicht rausgenommen, 82.850 US-Dollar. Wir sind immer noch verlaufend in dieser Abwärtsstruktur. Tiefere Hochs und tiefere Tiefs signalisieren diesen Abwärtstrend. Wir kommen aus einem tieferen Tief und Stand jetzt haben wir immer noch ein tieferes Hoch. Wurden abgewiesen am 50er SMA in der Wochenchart soweit erst einmal. Auch ein sehr, sehr ausschlaggebendes Level für die Indikation, ob wir in einem Bullentrend stecken, Bullenmarkt, oder wenn wir diesen verlieren, wiederum in den nächsten Bärenmarkt eingleiten. Das haben wir ja alles noch nicht gesehen. Es gibt aber ebenfalls Indikatoren, die darauf hinweisen, erstens späte Bärenmarktphase plus Bodenbildungsphase, hier wollte keiner kaufen, und es gibt Indikatoren, die jetzt nach diesem Anstieg ebenfalls anzeigen, okay, der Bärenmarkt könnte bereits vorbei sein, aber viele verharren auf ihre eigene oder beziehungsweise diese eine Schwarz-Weiß-Denkung und werden dann mit den nächsten Korrekturen, die definitiv mit im Raume sind mit uns, sonst würde ich ja hier ebenfalls nicht shorten, wiederum nichts tun. Und das aus meiner Sicht ist ein fataler Fehler. Keine Anlageempfehlung hier für Crypto Wall Street. Ich kann einfach nur aus meiner Erfahrung sprechen, dass wenn wir so eine Struktur abgearbeitet haben, in diesem zeitlichen Fenster, wo wir jetzt gerade stehen, wir haben noch nicht das finale zeitliche Fenster erreicht. Ja, ebenfalls das weist auch darauf hin, wir haben noch nicht die Möglichkeit, kategorisch auszuschließen, dass es noch eine Etage tiefer geht. Wir haben hier den Korridor startend Anfang Oktober bis Mitte November. Da sind wir noch nicht. Wir haben noch roundabout 6 Wochen vor uns. Auch aus der Liquiditätssicht betrachtet, aus der Monatschartsicht beispielsweise, haben wir noch die Liquidität bei 62.000 US-Dollar. Aus größeren Zeiteinheiten, wenn ich beispielsweise einmal kurz in den 3-Monats-Heatmap-Chart reinspringe, dann sehen wir auch noch Liquidität in den 57k-Regionen oder 52k-Regionen. Ja, alles weist darauf hin, dass es durchaus noch einmal die Möglichkeit besteht, dass wir hier runterkommen. Aber viele werden das jetzt sehen und wieder sagen, nö, ich kaufe jetzt nicht, wenn der Markt das nächste Retracement einlegt und beispielsweise in den Kursregionen zwischen 69.500 US-Dollar und 65.600 US-Dollar diese Möglichkeit nutzen, für die Eröffnung neuer Long-Positionen respektive ihren DCA-Sparplan wieder aufzusetzen. Ich werde persönlich genau das tun, Freunde. Wenn wir dieses Retracement reinbekommen, werde ich in diesen Kursregionen rund um 69.5 runter bis 65.6 definitiv meine Long-Swing-Position nehmen, diese wieder maximal skalieren. Wir haben das Tief bei 57.775 US-Dollar gecatcht. Auch da wollte keiner kaufen. In diesen Kursregionen werde ich diese Position wieder nach oben skalieren. Risikofrei, weil wir unsere Hausaufgaben gemacht haben. In den Regionen haben wir uns reingearbeitet in die Position. Ich skaliere mich rein, also eröffne weitere Long-Positionen, vergrößere die bestehende Long-Position. Der durchschnittliche Einstiegspreis wird hochrutschen und ich nehme dann direkt den SL und setze den wiederum auf Einstiegspreis, so dass ich nichts mehr verlieren kann. Andere wiederum, die nichts gemacht haben, müssen natürlich in diesen Regionen erst einmal wieder ins Risiko gehen, natürlich mit SL absichern, weil es keine 100% Wahrscheinlichkeit auf diesem Markt gibt. Natürlich besteht die Möglichkeit, dass der Markt das macht und dann hier noch einmal retrace und dann durchrauscht. Keine Frage, besteht. Aber die Wahrscheinlichkeit ist eher höher, sehe ich hier oben, beziehungsweise hier drin, dass wir mindestens noch einmal eine Gegenbewegung reinbekommen, ehe dann vielleicht doch noch einmal der Markt zu einem finalen Tief abrauscht. Aktuell können wir nichts kategorisch ausschließen, wir können nur aus Wahrscheinlichkeiten gehen und wahrscheinlich ist, dass wir in diesen Regionen ein Retracement bekommen und wahrscheinlich ist, dass wir in diesen Regionen erst einmal eine Gegenbewegung reinbekommen. Alles andere lässt sich erst zu einem späteren Zeitpunkt dann wiederum definieren. Dementsprechend auch in diesen Regionen werde ich dann wiederum
meinen DCA-Sparplan aktivieren, den ich zuletzt mit diesem Push ausgesetzt habe. Und das soweit ist erst einmal mein ganz klarer Fahrplan hier für BTC. Reinshorten würde ich jetzt erst wieder bei Bitcoin, wenn wir tatsächlich untergeordnet neue Strukturen reinbekommen. Aktuell haben wir das 200-Extensionslevel angelaufen. Es gibt jetzt kein Fibonacci Retracement Level mehr oder Extensionslevel mehr, was ich für einen Short High Timeframe nutzen würde. Brechen wir dieses Hoch bei 82.850, sehr, sehr wahrscheinlich, dass wir tatsächlich dieses Tief bei 57.700 US-Dollar als finales Tief gesetzt haben bereits, denn damit hätten wir Bruch der Marktstruktur. Heißt nicht, dass es kein Retracement mehr gibt, aber dass er dann im nächsten Trendwendebereich wiederum positiv herausreagiert. Vor allen Dingen mit der zeitlichen Perspektive, wenn wir jetzt tatsächlich 6 Wochen brauchen sollten, um hier unten reinzukommen, dann konsolidieren, dann sind wir sowieso in dieser zeitlichen Perspektive angekommen. Ansonsten reinshorten jetzt als nächstes eher in den kleineren Zeiteinheiten, sollten wir hier tatsächlich eine lokale Top-Bildung reinbekommen in Form von Hoch, Tief, wenn er hochkommt, tieferes Hoch und tieferes Tief, dann könnten wir auch aus untergeordneten Zeiteinheiten wiederum die nächsten Short-Positionen hier bei Bitcoin wahrnehmen. Was du aus meiner Sicht ebenfalls noch wahrnehmen solltest, ist definitiv dieser 8% Einzahlungsbonus hier auf OKX. Läuft noch bis zum 31. August, dementsprechend noch 5 Tage Zeit, dieses Event für sich zu nutzen. Falls du noch keinen Account hast auf OKX, dann nutze den ersten Link in der Videobeschreibung. Komm hier runter, geh auf mehr und gehe über diesen Link, registriere dich für das KYC durch und nachdem du dich registriert hast, gehst du auf mehr Einzahlungsbonus, aktivierst das Ganze und dann bekommst du 8% auf deine anrechenbare Einzahlung. 62.500 Euro ist die Cap, darauf gibt es dann eine 5.000 Euro Prämie, kannst natürlich auch mehr einzahlen, aber dieses Event ist gecapped auf 5.000 Euro Prämie. Diese Prämie bekommst du dann nach dem 31. August über 52 Wochen ausgezahlt, alle 2 Wochen eine Auszahlung. Ich persönlich habe hier aktuell 2.000 Euro Prämie freigeschaltet. Ich werde auch noch den Rest freischalten und in den vorherigen Sitzungen, in den vorherigen Events habe ich 8.000, 35.000 und 9.000 Euro hier soweit erst einmal für mich wahrnehmen können. Insgesamt kriege ich über die nächsten 52 Wochen noch 53.000 respektive 45.000 Euro ausgezahlt. 8% über ein Jahr gesehen, das ist wirklich unnormal viel, Freunde. Festverzinst in diesem Sinne. Dementsprechend nutze noch diese Möglichkeit. Check die Links dazu einmal in der Videobeschreibung aus. Lasst uns ebenfalls noch kurz auf weitere Indikatoren eingehen. In diesem Fall die einzelnen Liquidierungsmarken. Wir haben mit diesem Drop reinbekommen eine weitere hochgehebelte Short-Position bei 80.300 US-Dollar, eine Medium Leverage Short bei 81.134 US-Dollar, eine niedrig gehebelte Long-Position bei 77.672 US-Dollar. Insgesamt betrachtet liegen aber immer noch weitaus mehr Long-Liquidierungen unter uns als Short-Liquidierungen aktuell über uns. Wir haben auch darüber gesprochen, dass sich diese Map sukzessive hier herunterschrauben wird, weil hier nur die letzten 5 Tage abgebildet sind. Dementsprechend ist diese Long-to-Short-Ratio aus meiner Sicht viel, viel höher. Immer noch aus meiner Sicht über 1000 Long-Liquidierungslevel zu Short-Liquidierungslevel 108. Wir haben das Delta ebenfalls dadurch abgebaut, dadurch, dass die Long-Position von der, sage ich mal, nach hinten rausgerutscht sind. Liegt aktuell nur noch bei 7 Milliarden, ist aber ebenfalls noch über 30 Milliarden ungefähr. 40 Milliarden könnte auch sein. Ganz genau weiß ich es nicht, aber die letzten Tage, diejenigen, die Crypto Wall Street verfolgt haben, kennen diese Map. Dementsprechend weiterhin at risk sind die Long-Positionen. Das größte Cluster unter uns aus 3 Tages Heatmap, aktuell 76.000 US-Dollar, knapp unter dem lokalen Tief, liegt etwas 77,7. Wir haben jetzt aber auch schon wiederum 82.000 US-Dollar hier oben aufgebaut aus Liquidierungssicht, also knapp unterhalb dieses signifikanten Hochs, was diesen Trend-Switch einleiten würde. Wenn wir es brechen, aus der 7 Tages Heatmap ebenfalls, dieses Cluster da oben, unter uns brennt lichterloh bis in die 70k-Region, dann ein kleines Gap und weiterhin in den 62k-Region einiges liegend und die andere Liquidation Heatmap hatten wir ja bereits durchgesprochen. Ebenfalls, was ich gerade sehr, sehr spannend finde, weiterhin ist hier oben Kaufinteresse spotseitig, marktseitig, Freunde. Futures hat sukzessive weiter abverkauft, aber Spot in Orange kauft weiterhin marktseitig und solange das der Fall ist, Freunde, können wir uns auch definitiv noch eine Weile hier oben aufhalten, respektive sogar noch höhere Hochs schreiben. Dementsprechend, um dieses Reversal final einzuleiten, brauchen wir definitiv auch schwindendes Kaufinteresse seitens der Spot-Marktteilnehmer, was aktuell aber noch vorhanden ist. Was heute ebenfalls noch höchst relevant sein wird, sind die neuen US-Inflationsdaten und die könnten auch tatsächlich die nächste FED-Entscheidung drehen, Freunde. Um 14:30 Uhr kommen die neuen US-Inflationsdaten in Form des PCE-Preisindexes raus. Ich werde das Ganze natürlich streamen live mit euch gemeinsam hier ab 14 Uhr auf der Crypto Wall Street. Unbedingt am Start sein. 14:30 Uhr kommen die Inflationszahlen raus und um 15:30 Uhr geht es dann schlussendlich
schlussendlich in den US-Börsenstart. Aktuell liegen die Prognosen, wenn wir uns das einmal kurz anschauen, für den Kernrate-PCE-Preisindex im Median Month over Month bei 0,22%, also ungefähr bei diesem klassischen 0,2% Satz, der erzielt werden muss, um ungefähr bei 2% Zielrate zu liegen, der Kernrate. Das ist zumindest die Zielrate seitens der Federal Reserve. Aber Year over Year, Freunde, wird weiterhin davon ausgegangen, dass sich einfach hartnäckig hält bei 3,3%. Dementsprechend sehr, sehr spannend, wie die Märkte darauf reagieren werden. Alles andere als dieses Eintreffen dieser Prognosen wird natürlich für Volatilität sorgen. Tiefere Zahlen, also 3,2 oder tiefer, sollte erst einmal eine Aufwertung für Bitcoin, Ethereum und Co. zur Folge haben. Alles darüber wäre definitiv ein Grund für den Dump. Gerade genau diese Zahlen könnten entscheidend werden, denn in nur 21 Tagen, Freunde, entscheidet die Fed erneut über die Zinsen. Und aktuell preist der Markt für den 16. September folgendes ein: 61,6% Zinspause und 38,4% Zinserhöhung. Eine Überraschung bei den heutigen Inflationsdaten, wie gerade beschrieben, könnten diese Wahrscheinlichkeit deutlich verschieben und natürlich entsprechende Reaktionen in Bitcoin und auf dem Kryptomarkt hier erzeugen. Wir werden das Ganze live verfolgen, ab 14 Uhr hier auf der Crypto Wall Street. Ebenfalls noch spannend werden heute nach US-Börsenschluss dann die Nvidia-Zahlen, wird natürlich für den Tech-Sektor ebenfalls höchst relevant werden, aber dazu gerne später mehr im Livestream. Last but not least noch einmal kurz rübergesprungen über meine restlichen laufenden Positionen. Die ganzen Long-Positionen brauche ich, glaube ich, nichts mehr zu sagen. Wir haben diese maximal hochgerannt. Wir haben maximale Teilprofite eingetütet. Allesamt sind abgesichert und mit Teilprofiten ausgestattet. Was ich jetzt aber gemacht habe, Freunde, ist tatsächlich eine Position im TradFi-Sektor noch einmal hochskaliert, denn wir haben auch in den jüngsten Analysen darüber gesprochen. Sollte Öl hier reinkommen, auch hier ist die Position bereits abgesichert mit Stop-Loss auf Einstiegspreis, aber ich habe sie hier tatsächlich hochskaliert. Ursprünglich lag der Einstiegspreis hier unten. Ich habe jetzt mit dem Anlauf zwischen 81 und 78,81 US-Dollar diese Position genommen, wieder skaliert und Stop-Loss auf Einstiegspreis gesetzt. Dementsprechend, das ist eine Veränderung und diese Solana, BNB, Ethereum-Position hatten wir auch bereits gestern im Video besprochen. Da waren die ebenfalls noch im Risiko. Mit diesem Rücksetzer, Freunde, habe ich jetzt bereits alle Positionen auch hier abgesichert. Ethereum Stop-Loss auf Einstiegspreis, BNB Stop-Loss auf Einstiegspreis und auch Solana Stop-Loss auf Einstiegspreis. Aus kleineren Zeiteinheiten brauche ich aber auch hier immer noch den Trend-Switch. Wir sind noch im Aufwärtstrend. Wir brauchen bei Ethereum den Bruch des Tiefs von 2355, um hier ein Reversal einzuleiten und dann in der Region runter abzusacken, um die nächsten Long-Positionen aufzubauen. Dementsprechend hier einfach geduldig bleiben. Bei Solana haben wir ja sogar noch einmal ein höheres Hoch reinbekommen. Dementsprechend hätten wir aktuell gar nicht die Möglichkeit, bei dem Bruch des letzten Tiefs eine neue bärische Struktur reinzubekommen. Ich möchte natürlich weiterhin primär diese Long-Position wahrnehmen. Bei Solana ist es 81,61 US-Dollar startend, bei Ethereum 2026 und bei BNB 631. Bei BNB hätten wir die Möglichkeit, bei dem Bruch des Tiefs von 677 US-Dollar auch noch einmal eine bärische Struktur freizuschalten. Ansonsten ist da gerade nicht mehr viel zu tun. Entweder wir sind in der Position drin, die sind abgesichert, oder ich wäre primär erst einmal sidelined, aber auch dazu gerne später mehr im Livestream. Und damit wären wir schon am Ende der heutigen Analyse. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen. Ich hoffe, ich konnte dir Mehrwert liefern. Falls dem so ist, du es noch nicht gemacht hast, gerne eine positive Wertung auf dieses Video da lassen. Wäre ich dir extrem dankbar für. Falls du neu bist, gerne rein abonnieren, um tagtäglich von diesen Analysen profitieren zu können. Und dann hören wir uns später um 14 Uhr wieder, Freunde. Euch einen erfolgreichen Handelstag. Macht's erstmal gut. Bis dahin. Ciao, ciao.